Du bei der Arenaleiterin kannst du gegen mein Cock noch dann kämpfen. So, bin wieder da. Hallo! Hallo, tu mir wieder Let's Play Minecraft. Oh fuck, jetzt leckt's und Skelett schlägt mir ein Füßli im Gesichtli. Du Skelett, was willst du machen? Ah, was ist das? Alter. Kurz. Ah, So, genau, was, da. Was soll ich mal die Inneneinrichtung machen für, nein, ich muss zuerst mal da raus noch richtig fertig Ah. machen. Verdammtes Scheißdreck-Skelett, stirb einmal! Du bist doch noch gestorben! Es ist ein Zombie-Skelett! Hör nicht auf! Das ist Mobbing! Mobbing! Mobbing Dick! Au! Schon wieder ein scheiß Zombie! Und ein versinkt im Boden! Was? Oh, du hast natürlich noch ein Skelett. Ninja! Ninja! Das kommt Bist du wohl geil. behindert? Bist du behindert? Alter, ich habe in der Schule eine Spinne auf ein Blatt Papier gezeichnet, habe sie ausgeschnitten, die Beine angewinkelt und ein bisschen gefaltet, dass sie ein bisschen räumlich aussieht. Dann beim Lehrer, wo der Lehrer nicht im Dings war, habe ich den Laptop leicht aufgeklappt, sie reingelegt. Lehrer kommt rein, sitzt da an, macht der Desktop auf. Er schaut 2 Sekunden lang auf den Bildschirm. Dann merkt er, was ist das? Er schaut sich genau an und dann, hey, so eine richtig göttliche Reaktion. Er zuckt so zusammen, hebt seine linke Hand an sein Herz und seine Augen einfach so geöffnet und sein Maul macht einfach so. Es hat so geil ausgesehen und nachher grinst er einfach. Ich hab Es gemeint, ist das so- ist irgendwie. Ich hab gemeint, das hast du irgendwie angeschaut. Oh, Jesula! Nein, Okay. Jesula. Nein, so richtig nice Ja. hat das Oh, ausgesehen. Jesula erinnert mich gerade an den reingeschissenen Creeper-Ausraster da. Ja. Du weißt, welchen ich meine. Ja. Oh nein! Oh, Jesula! Ja. Nein, nein! Oh, Jesula! Das ist so dumm. Es ist so lustig. Hey, ich habe irgendwie gedacht, Ja, komm, wir machen mal Schweizerdeutsch Parodie von Pokémon oder so irgendetwas. Ja, das haben wir schon mal machen, ja. Ja. Es wird Piraten Alter. auftauchen. Oh nein, Pikachu! Oh nein, Komm, Pikachu! komm zurück! Pikachu ist gestorben, nein! Ich hätte sie überleben, ja. Es ist gestorben! Gestorben. Geht's noch, was? Das kann man machen. Ja, so. Rocco! Wenn noch Rocco, weiter- in welche Richtung geht's ins nächste Auf das Pokémon-Zentrum? Ja, da gehst du Pokémon- zuerst einmal geradeaus. Dann tust du links abbiegen. Dann gehst du geradeaus. Dann gehst du die dritte nach links. Und dann kommt der Franzose und fragt: À gauche? Und dann geht er weg und du fragst: À gauche? Genau. Oh Mann, best Ich of muss Speed. noch mal essen. Ja. Ja, so, du bei der Arenaleiterin kannst du gegen mein Cock noch dann kämpfen. Wie geil! Alter. Ist das noch nie aufgefallen? Cock noch dann hat Cock im Namen. Ja, hast du gewusst, Coca-Cola auch. Einfach ein bisschen anders geschrieben. Schwör. Alter, heute. Wir müssen jetzt, also wir haben jetzt Philosophie in der Schule. Was ich eigentlich ziemlich geil finde. Ja, die Ja. Haben die ja wirklich einen Unterricht, der Philosophie heißt? Also ja, also wir machen eine Lektüre über ein Buch, das von der Philosophie erklärt. Ach Eben. so, jo, nein. Das, Also wir tun nicht selber philosophieren, ja. Ah, das ist eben, oh. scheiße. Ja, das ist eigentlich noch relativ geil. Ja. Also es ist schon spannend und eben, wir haben so viele, wir müssen jeden Vortrag über einen Philosoph machen. Ich muss irgendwie über einen Loke oder so. Über einen Logok. Ja. Alter. Jo, Eben, sorry. Und, ja, ist gut. Und dann, die gegenüber von mir sitzt, sie hat einfach so Philosoph namens Kant. Und ich Kant. krieg einfach so einen Lachanfall. Warum? Ja, Kant, weißt du, was das heißt? Ja. Was das heißt auf Englisch? Nein. Kant heißt Fotze auf Englisch. Okay. Also Cunt geschrieben und der Philosoph schreibt mit Kant, aber trotzdem so geil. Alter, weißt du so, Ja, ich habe Loke. Was hast du gekannt? Warte. Ich habe etwas Hässliches gesehen. Ich habe etwas Hässliches gesehen. Ist hässlich ist. Oh, es ist ein Sog. Ah nein. Hä? Nicht. Du hast eine hässliche Ecke gesehen. Okay, eine hässliche Ecke. Was ist Ah. für eine hässliche. Ah! Was ist für ein hässlicher Baumhaus? Baumhaus. Baumhaus. Oh, geil! Hansi Siebner Chicken McNugget. Chicken. Chicken Einmal ficken. McNugget. Es ist so geil. Einmal ficken, aber hart. Wie bitte? Einmal Chicken mit Salat. So. Alter, ich bin so verreckt vor Lachen. Swissmeme TV, also für die Deutschen, die uns schauen, können Swissmeme TV sind einfach alle geile Schweizer Videos. Eben. Und da ist einfach einer so beim McDrive, der so einmal ficken, aber hart. Und fragt, hä, wie bitte? Ein McChicken mit Salat. Und sie kriegt halt den Lachanfall. Das ist so Oh, lustig. ich habe keine Kohle. Ich kann noch Kohle erfahren. Hä? Gehst Coca-Cola kaufen? Das ist scheiße gewesen. Ja. Coca Das nicht Wort. Coca-Cola! Ja. Das tut wie so eine Coca-Cola, tut wie so eine Schauspielername, Coca-Cola. Wie, Ja, zum so ein Beispiel- italienischer. Oh, der italienische Schauspieler Coca-Cola hat wieder seine neue Sensationsfilmmusik gebracht. Sensationsfilm. Der Mafia-Boss und seine schöne Tochter. Der Mafia-Boss und seine schöne Tochter. So heißt der Mafia-Boss und seine schöne Kopf. Aber so. Der Mafia-Boss und sein Kopf. Das ist wohl geil. Nein! Doch. Ey, ich bin mal so lange ein bisschen am Wägeli ausbauen. Wie? Wagel. Wow, das ist zweifelsig. Nein. Doch. Jo! Weißt du, Wageli. Jo! wie Ich weiß eine ja, das habe ich ja so lustig gefunden. Wageli wie ein Wägelchen. Jo, Und ich Wageli weiß, wie weiß. Wageli Du musst mir nicht erklären. Doch. Wieso? Schwer inkompetent vom Begriff bist. Wieso? Du hast ja nicht gecheckt, dass ich schon lange gecheckt habe. Du bist inkompetent begriffen. Ich hab nicht checkt, dass du. Du bist doch nicht inkompetent, dass du es noch nicht checkt hast. Du bist im Begriff Inkompetenz begriffen. Hä? Ja, was du glaubst, was du bist. Ich bin im WC, ich habe alles erlebt. Alter. Oh, wahrscheinlich muss ich schnell schauen, wie viel Zeit wir haben. Ich habe nämlich immer noch auf laut losgestellt. Ganz viel. Ganz voll viel. Oh, schau mal, wir haben noch 12 Minuten und 22 Sekunden. Ha, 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 Jetzt ha, ist nur noch 15. ha, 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 ha. No! Mamma mia! Mal kurz. Ha, So. ha, ha, Ich habe ins Löchli ha, gefunden. So. Ha, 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 Was machst ha. du? Ah, nicht, ich tu Blöcke ansetzen. Ha, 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 ha. Okay. Entschuldigung! Ja! Alter. Doch! In Normaler 12 Abend Minuten und bei der Familie nein, in 11 Minuten. Galaxie. Mutter und Vater sitzen vor dem Fernseher und genehmen sich ein Bierchen. Der Sohn, ha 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 ha. Die Eltern wundern sich schon zum dritten Mal, wie jeden Tag auch, was sie beim Geschlechtsverkehr wohl falsch gemacht haben. Der Sohn währenddessen vergnügt sich weiter mit Stöhnen. Das ist eine Dokumentation über Familie Galacki. Are you behindert in your Schädel? Le Crâne rasé. Alter, du hast mich Kohle gemuckt. Ja? Ja. Nein, hab ich nicht. Doch, Hab ich nicht. natürlich. Ich hab deine Kohle nicht. Doch. Ich hab nur Schwarzeichenholz. Alter, Sorry. 26 Stück. Was, 26? Ich hab keine Kohle von dir. Da liegt's am Boden! Oh. Ah, es ist unsichtbar gesehen. Ja, Kohle. Unsichtbar. Immer auf. Oh, und hey, nein, das sag ich jetzt Oh. nicht. Ich wollte ja nicht Ich wollte sagen, immer auf die Unsichtbaren schieben. Ist so. Ich habe 46 Kohle. Ich habe 20. 22, 24, 22, 23, so. Das restliche Dingsbrötle, also. Einmal, zweimal, dreimal. Wunderbar. Okay. Ja. So. Was kommt jetzt? Elliot. Hä? Y'all ready for this? Ich frage mich ernsthaft, wie der Tamil. Modmacher das will fixen. Was? Weil, Ottmach? Modmacher vom Shader Mod. Ach so. So, alles, was hinter Auf. dir ist, wird, glaub, nach. Nein, warte. Wahrscheinlich in die Richtung schauen. So. Wird alles nach, ich glaub, wie viele Chunks sind das? Ich sehe, nach einem oder zwei Chunks wird nicht gerendert. Wir müssen schauen, wie will er das fixen mit dem Schatten, weil dort, wo nicht gerendert wird, kann auch kein Schatten fallen. Ja, gang ins Bett. Kann auch kein Schatten fallen. Ja, gang ins Bett! Was? GH. Nein! Ich habe viel GH in meinem Leben. Ah! Je suis manger will. Je veux manger. Nein, je veux manger. Irgendwie so. La Schneck. Ah oui, regarde une escar. Ah oui, regarde une Schneck. Yes. Miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Ich bin gekickt worden. Was? Ich auch. Ah, nein, bei mir steht, du bist noch drinnen. Ich bin aber auch gekickt worden. Ich bin dos! Reloaden. Was? Der Server ist zu. Ah, wahrscheinlich hat es geheißen, irgendwie in 10 Minuten werden wir gekickt oder so. Hey, aber wie ist das möglich? Ich hab Es doch ist keine eine Zauberei, es ist alles möglich. Wie möglich. Wie kann das sein? Es schießt mich doch an. Es schießt mich so an. Es schießt mich an mit Bälleli und schießt Bälleli. Es ist schon die letzten, die drei Folgen sind einfach die schrecklichsten Folgen, die man sich noch vorstellen kann. Okay, in der letzten Zeit war Maxi dabei gewesen und in der. Muhaha. Alter, Spaß, ich komm Maxi, grad wieder. Maxi, du bist ein Schatz. No homo. Ja. Verpiss dich nicht wo, ich bin wieder da. Falsch. Face. Habe ich das gesagt? Was? Verpiss dich nicht wo, ich bin wieder da. Nein, du hast gesagt, verpiss dich nicht wo, ich bin wieder da. Und ich hab gedacht, wie kannst du so einen Reim jetzt versauen? Das hat mich so aufgeregt, als ich das gehört habe. Ich so, Fuck you, Ryan. Miles, du bist so blöd. Du machst immer nur die geilsten Spits und so und dann verpiss dich nicht wo, ich bin wieder da. Das Einfachste. So einfach so richtig grusig. Wo, aber wie wirklich aber alles reimen. Do, go, Ah, ich hab mich, Miles, Miles. K.O., alles nicht da. Miles, Ja? ich habe mich ja für Kunstgewerbeschule, für Schule der Gestalt, Schule für Gestaltung in Basel. Wir sind endlich die Hausaufgaben angekommen. Das ist wirklich ein sehr einfacher Begriff. Es ist. Ja, lass mich mal schnell überlegen. Die Reise mit Zug oder Tram oder so irgendetwas ist gestanden. Ja, die Blätter sind gerade 3 Meter von mir entfernt und ich habe keine Lust, nochmal aufzustehen. Okay. Ja, auf jeden Fall. Aber man muss ein Leporello machen. Ja. Es ist so lustig. Ich habe jetzt irgendwie damit gerechnet, es kommen so mega verschissene Begriffe wie zum Beispiel Kommunikation oder pff, keine Ahnung, Wellen, Geräusch oder so. Und Ja, wir gehen gleich, ja, wenn das fertig ist. Und was fertig? Miles, sag mir einen Gruß von mir. Nicht. Gruß, Gruß. Miles? Aha. Oh. Hey, ich bin gemutet gewesen. Ja, ich weiß. Ja. Klar gewesen. Was wollen wir jetzt machen? Wollen wir jetzt. Wie viele Minuten haben wir noch? Genug Zeit. Es ist einfach scheiße. Komm, wir machen jetzt Stopp. Nein. Ich will nicht so eine Scheiß haben. Ich würde sagen, die letzten zwei. Nein, eigentlich die letzten zwei Folgen sind immer zu einer zusammen. Man gerade die Scheiß direkt raus. Nein, das wird in 40 Minuten gehen. Nein, aber Moment, meine Mutter schnurrt mich gerade wieder voll. Arrrr, Fisch. Oh, you actually. Nein, aber ja, dann machen wir jetzt fertig und gehen jetzt ins Gumpi. Ja, weil nicht nur ich will es nicht so haben, sondern für die Zuschauer ist das doch scheiße. Okay, stimmt. Also, es ist auch hure mühsam zum einfach zuschauen. Es ist einfach hure mühsam zum Zuschauen. Also, dann sehen wir uns morgen oder nächste Woche oder wie es auch kommt. Aber ich will jetzt mal schätzen auf nächste Woche, weil. Der Outro machen ist Ja. Basti. Was müssen wir? Der Outro. Okay. Du, Geibeko News. Der Nein, ist geil. Nächsten Folge die großen Tiefen und Weiten des Leggings und der Eltern überwinden. Schaltet ein, lasst einen Like da und abonniert uns fünfmal mit ein paar anderen Kanälen. Dankeschön, bis dann. Ja. Fortsetzung folgt, ja. Fortsetzung folgt. Also bis morgen und nächste Woche oder wie es auch kommt. Tschüss.